Warte, du bist ja auch cool! Du musst dich auch hochziehen. Okay. Okay, ich pack das jetzt. Achtung, geh weg! Geh weg, Regina! Warte, noch mal! Du bist beinahe gepackt. Beinahe, aber auch nur beinahe, gell? Geh weg, geh weg! Achtung! Ey, die Kappe steht hier viel besser als die. Oh, getest! Ja, ich glaub, das stimmt. Marvin! Du musst hochrennen, weil du fast immer wirst. Ich muss dich sofort umladen! Warum? Lass mich meine Hose hochziehen. Sonst ist sie unten. Ja, ich pack es! Ich pack es! Ja, du musst dir auch heil fahren! Okay, kannst du es auch nicht, frag ich. Ja, du musst dich doch festhalten. Jawohl! Ja, jetzt! Ja, gut, ich kann doch abholen. Mit den Händen natürlich. Ja, ich hab auch nicht so satt genannt. Okay, wir probieren's noch. Was? Noch mal! Ja. Mach! Ja, ich bin recht einfach. Ja, ich bin recht. Oh Mann, wenn ihr mal meine Mama's ... Die Rollpäufeleiter macht. Die macht es ganz am besten. Ich hab schon festgelegt auf. Ah! Ah! Haben steht in die Fresse gespielt! Ah! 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 Stopp so an der Arm! Ah! Ah! Schnelle Flüschwürre, runter! Mach doch! Ja, mach ich doch! Scheiße! Okay! Alter! Mach doch! Mach doch! Mach doch, du Schwachkopf! Darf ich bleiben, dieser Junge, der sich in der Nacht wächst? Helst mir! Was ist denn? Gar nichts, Mensch! Du wirst es niemals in deinem Hund kommen! Ah, meine Mutter! Doch! Ich zeige euch, wie ich noch kann! Ach so! Werden ja gewägt, jetzt pack ich! Scheiße! Mach am besten Spucken! Ich spucke an dir! Nee! Mach ich nicht! Ich geb meinen Spucken lieber in den Boden! Wuh! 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 Du kannst nicht! Okay, kannst stopp machen, ne? Ja, meine Müssen! Ja, meine Müssen!